So, Outtakes. 1. Tschüss. Sis. Tschüss. Sis. Ja, das Einloggen da bei Daisy ist immer so schabengeil. Und da gibt es noch solche Leute, die einfach nebenbei noch müssen etwas anderes abladen, dass sie es nicht mal können starten. Und das ist. Ja, aber Ace Mod, Mann, das ist sicher sexy, ne? Ja, was ist das? Keine Ahnung, aber es sieht sexy. Sehr wahrscheinlich so Kriegerle und so. Und dann kannst du ja gerade das Armas gamen. Nein, denke ich geil, nicht so mühsam. So herausfordernd, meinst Ja, genau. Du? So, komm, mach du Kloaken, hey. Ja, wir haben irgendwie auch angehalten da bei 96. Ja, dann brich ab. Ich kann nicht abbrechen. Was? Es gibt keinen Abbrechen. Da tu den Stöpsel ausstöpseln. Nein, sicher nicht, spinnst Kennst du? Voll findest du, Mann. So, also, ich bin jetzt auf der Welt. Schön für dich, ich auch. Weißt du den Server noch? So, irgendetwas. Ja, genau. Bohemia Interactive. Ja, aber es darf schon mal ein bisschen schneller laden im Fall. Es wäre hure geil. Ja, aber jetzt im Ernst, warum tust du jetzt so einen Scheiß runterladen? Kannst du mir eine gute Antwort geben? Ja, das hat mich gerade angemacht irgendwie. Ich hab einfach müssen auf Install klicken, Mann. Ah, schon. Ja, ich kann nicht anders können. Ja, ich kenne die Zwänge, das ist, da kommt man nicht draus raus. Hört man den Ventilator? Keine Ahnung, ich höre nur meine. Ja, das ist gut. Hörst du meine? Nein. Ich höre nur meine. Ja, voll easy. Nachher hören alle beide. Das ist eben geil. Ey. Na, da oben haltest du es nicht aus jetzt ohne. Das ist ja so. Darum hocke ich jetzt auch gerade die Strapsen am PC. Und Hure geil. Oh shit. Kann ich gar nicht mehr schlafen die Nacht. Geil. So, ich bin... Hey, da jetzt ein Surfer mit 162 Leuten getroffen. Das geht's gar nicht. Also, Sicher, Mann. Hure geil. So, ich bin gespawnt und ich kann nichts. Und wenn du dich jetzt pressieren tust, dann habe ich auch nicht so schnell Durst. Ja, es ist immer noch am Installing. Ja, dann machen wir mal. Oder nicht? Das Geilste ist, das Ding ist blau und die Schrift ist schwarz. Ich kann gar nicht lesen, was steht. Ich sehe nur, dass etwas bewegt, aber ich kann es nicht lesen. Nein, komm, mach es bitte. Ja, Psch. Psch. Ey, ich habe schon das Auto gefunden, hey. Fahren's. Nein. Ja, ein Auto gefunden, ich meine. Ja. Ja, heißt, leck mich am Arsch. Nein. So, wo bin ich da? Ich bin in Tschirünzigrürsk. Hey, das ist auch ein ungewohntes Bild, Mann. 0 Zombies gekillt. Hey. Dafür habe ich Menschlichkeit 2520. 20 mehr als sonst. Ja. Wieso? Ach, keine Ahnung, ich bin so der Retter in der Not, weißt du. Oh, was läuft bei deinem Download? Läuft etwas? Ja, nein, es ist immer gleich weit, aber es geht etwas. Ich habe das Gefühl, das lädt einfach mega langsam runter. Kannst du den huren Shit nicht abbrechen? Nein. Ich glaube es eben schon. Nein. Weißt du, ich mach's jetzt einfach zu. Cannot close the application while operations are being performed. Ich kann es gar nicht zumachen, Mann. Ah. So, weil ich jetzt nichts habe zum Schlagen, könnte ich eigentlich die Taschenlampe in die Hand nehmen, ne? Ja, kannst du mit der schlagen? Nein, aber vielleicht kannst du sie blenden. Ist Nacht? Nein, ich bin nicht nackt, kannst du trapsen. Ah, okay. Ah. Shalom Chaverim, Shalom Chaverim. Weißt du, bis du kommst, bin ich schon verhungert. Ja, dann friss mal etwas, hol Ja. mal etwas fressen. Nein, ich warte jetzt, bis du kommst. Ja, es ist immer noch gleich weit. Ah. Ah, ich weiss nicht so, es lädt mit 0,2 Kilobyte runter. Ja, das ist sehr viel. Da wären wir nächste Woche noch dran. Ja, aber fick dich, wie Kannst du das mach ich Kackfenster nicht zutun? Mal, da kommt eben die scheiß Meldung, es kann nicht zumachen, weil es noch etwas am Machen ist. Ja, dann machst du es mit dem Taskmanager. Ja, da läuft nachher das DayZ gar nicht mehr, Mann. Kann auch sein, ja. Das ist ein bisschen scheisse. Aber kann ja nicht sein, dass du den Download nicht abbrechen kannst. Ich kann nur Installing drücken und da passiert gar nichts. Im Stalin? Aha. Im Stall drin. Warte schnell, ich mache jetzt das zu. Ich kann es nicht zumachen, Mann. Hey, yeah, der kann breaken, Mann. Ah, ah. Hure geil. Geil, ich will auch schauen. Ah, das sieht auch geil aus. Das sieht wirklich breakmässig aus. Jetzt ist er am Schiessen. Hure grusig. Was grusig. Ja. Ich glaube, ich gehe noch eine Runde schlafen, bis du kommst. Das könnte noch. Und fick dich, ich mach jetzt Task Manager, Mann. So, beenden. Jetzt kommt wieder die Kackmeldung. Cannot close the application while operate... Ah, warte schon. Jetzt beenden. Jupp. Jetzt ist es weg. Ah, geil. Schau, jetzt startet es nie mehr. Du hast es geschlossen für immer und ewig. Das ist so geil. Tralalala. Hure geil. Steil. Steilo geilo. Wie heißt der Server, Mann? DE Abstand 1054. Und es war vorbei.